So, stelle ich so nochmal gleich auch ein. Weil der Papa hier schon rumpennt. Versuch nochmal dir einen Daumen zu lutschen, kleiner Mann. Guck mal. Da muss der hin. Da, genau. Und jetzt zumachen. Und jetzt lutschen. So macht man das. Hm? Daumen rein und ab in den Mund damit. Guck mal da und zubeißen. Du heißt Marx mit Nachnamen. Eigentlich müsste das doch können, Junge. Hm? Eigentlich müsstest du das können. Vollen Magen ist das Wichtigste, was es gibt auf der Welt. Du sollst den Faden aus dem Mund rausziehen. Du musst die Hand in den Mund reinpacken. Ja. Ja, genau so. Genau so macht man das. Ja. Boy, there you go. You learn how to do it, huh? Ja, die andere auch. Hm? Ganz schön rausgezogen.